Salut zusammen. Wir sind da jetzt gerade jetzt verschneite, woher? Pucara, genau. Jetzt verschneite Pucara reingefräset. Ich weiß nicht, ich hätte jetzt ein bisschen kalt, wenn jetzt da die Special Agents wären, aber naja. Muss ja nicht jeder sein, gell? Das sind harte Siechen. Brauchst du jetzt noch Munition, Tommy? Weil da hier haben wir jetzt eine Kiste. Ich kann schauen schnell, ob ich noch Munition bräuchte. Da hier wäre eine sonst. Hand geht schnell, ich komme grad. Oh. Warte schnell, warte schnell. Oh. Wir werden schon beschossen. Ja, das ist herrlichst. Also, Du tust schnell Munition. Da nicht. Da nicht. Ja, ich habe sie gesehen. Ei, ei, ei. Sie sind hinter uns, hinter uns. Die haben mich, die Siechen. Er ist beim Fenster. Beim Fenster ist er. Er steht bei meinem Fenster dort. Also meinem, ja. Habe ich, glaube, jetzt gerade verwütscht. Das sollte jetzt gerade erledigt sein. Ah! Cool. Musst du pressieren, nur noch 30 Sekunden. Scheiße, scheiße, scheiße. Ah, nein, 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 nein. Noch 20 Sekunden. Ja, aber du kannst nicht durch die Wand schiessen, hure Köder. Steht bei dir einer im Raum im Fall. Ja, ich weiss, der hat eine verdammte hure Riesenwaffe. Es hat mich gegeben. Ja, scheiße. Ja, ist jetzt der Ja, andere sagt, also, hier hat es eine ihr seht, Kiste, hier hat es eine Kiste und dann plötzlich wirst du beschossen. Das ist hure geil. Moment. Ihr seht, wir sind mega weit gekommen. Also, es ist wirklich Ja, es ist ganz sehr verreckt. spannend. Es Ich glaub, ist das jetzt nicht so, dass wir haben vorhin unterbrochen, weil wir gewusst, dass wir es sowieso nicht schaffen. Ja, das ist speziell. Ja, aber das mal schaffen wir es. Wir sind wirklich Der hat auch übrigens nichts verpasst. Wir schauen selbstverständlich, dass ihr nichts verpasst, weil das wäre ja schade. Genau. Jetzt sind wir da irgendwie im Ghetto oben. Warte grad, ich gehe nicht, gehe jetzt grad nicht dort hoch. Nein, ich gehe nur ein klein, weil da hier ist irgendein Sniper und jetzt gebe ich da Ja, noch Drohnen genau. raus. Sehr schön. Da kommen jetzt Oh, gerade wir haben Kollegen. Stördrohnen, wir haben Störung, wir können nicht. Es ist gestört. Es Ja, geht nicht. wahrscheinlich wegen der Mast hier. Das heisst, Nein, das ist nicht der Mast. wir müssen Das ist selber etwas anderes. gucken. Ich tu mal Also, da warte. mit dem Wir haben ja noch das Fernglas. Gesehen, tue ich im Moment gerade kennen. Jetzt ist doch noch irgendwie Zoom. Es ist ja. einer im Häuschen, in der oben in dem. Es ist ein Sniper im Häuschen. In welchem Häuschen? Was ist denn das da Schönes? Eine Lama-Zucht. Ja, aber was willst du mich verarschen? Jetzt kannst du noch Farmer werden, oder was? Ja, da kannst du alles Mögliche machen. Hier ist Zero, hä? Zero. Da unten kommt noch ein Zug, der durchfährt. Das sieht doch ganz geil aus. Wo? Achtung, da ist ein Kampfhelikopter da oben. Ja, das gesehen. Wenn er uns sieht, dann gibt er gleich Alarm. Aber mit meinem Sniper, den ich habe, da kann ich ihn abschießen. Aufpassen. Setze Drohne ein. Ich sehe einen Scheißdreck. Meine Drohne wird gestört. Kann man nicht zu viel bewegen, sonst sieht er nicht. Geht der fort oder kommt er wieder? Ich glaube, der geht fort. Nein, der ist weg. Gut. Weißt du was, ich gehe mal in eine andere Deckung. Ja. Bleib du mal Oh, halt, dort. stopp, da nicht, da ist einer, da nicht, da ist einer. Ja, bleib du dort, ich gehe mal auf der Der ist anderen Seite markiert, drauf. der wäre markiert, jetzt hat er mich fast gesehen. Jetzt muss ich winken gerade. Soll ich den eigentlich gerade nehmen, oder? Ja, warte noch schnell, ich will schnell schauen, wo da Ich kann ihn eh der nicht nehmen, andere jetzt ist er gerade unter mir, direkt neben mir. Das geht nicht. Kein freies Schussfeld so. Ich hab Oh. noch einen Tango. Der hier meinst du, hä? Ja, ich habe ihn jetzt. Er ist hier nicht drin. Also der andere, der schleicht jetzt gerade unter mir durch. Ich kann den leider gar nicht. Warte. Oh, jetzt kommt noch gerade einer. Den habe ich sonst gerade. Ich tue ihn gerade markieren, Moment. Ah ne, der läuft auch unter dem Felsen durch. Ja, sonst nimmst du den, ja. Gut, Tango okay. getroffen. Ich habe ihn. Tipptopp. Der andere sollte jetzt da langsam vorkommen. Den könnte ich ihm mal geben. Da unten steht er. 3, 2. Wow! Das ist jetzt verdammt verschwartet. Ja, Er ist dort nicht neben dem Stein gestanden. Ich habe ihm einen Kopfschuss gegeben, die Physik hat gemacht, dass er auf einen Stein fliegt. Mhm. Ubisoft, super, sehr gut. Also ich weiß nicht, vorher, also es gibt Spiele, da hat er es besser gemacht, natürlich mehr. Da ist ein zweiter Tango. Ein zweiter Tango. Oha, Infos entdeckt. Jetzt hol ich schnell ein bisschen. Ja, komm mal zu mir, da hier, da kommst du ein bisschen Punkte über. Ja, weißt du, da schleicht noch Ah, einer nicht rum. Grad. Aber ist gut, ich Denen, komme. ja. Das ist noch so ein blöder Suchscheinwerfer. Ja, schießen noch nicht ab, warte noch. Was ich auch hure dämlich finde, einmal er liegt gegen die Mauer. Okay, gut, habe ich gesagt. Aber es ist nicht so cool gelöst, muss ich ehrlich gesagt sagen. Tango getroffen. Ich habe nur einen zu Boden gelassen, als ich es gesehen habe. Aber den gibt es nicht mehr jetzt. Und der Suchscheinwerfer gibt es jetzt auch nicht mehr. Gut, ich würde mal den Schalldämpfer Das finde drauf ich tun, aber sonst noch hören sie uns dann eher. Ich habe den Schalldämpfer drauf. Was? Aber es ist um ein... Ja, das da hier ist ein 12 Sittner da hier, weißt du. Aha. Da bringt ja der Schalldämpfer schlussendlich nicht mehr so viel. Also ich habe sowieso noch nie ein 12 Sittner gesehen, müssen wir korrigieren, Übrigens, wenn es doch eins gibt. Mit darf das gerne vielleicht hier nochmal erwähnen, da wir ja viele zusammen Militär gemacht haben und so. Das sind nicht Schalldämpfer eigentlich. Es geht nicht um einen Schall, wenn wir ganz ehrlich sind, sondern es geht darum, dass man das Mündungsfeuer nicht sieht. Das Oh, ist drum, irgendwie ich der komme da Sinn. rauf. Ich komme, ich komme, ich Oben hat komme. ein Sniper für dich. Hä? Das ist nämlich so. Also es ist nicht ein Schalldämpfer, sondern es ist eigentlich ein Mündungsfeuerdämpfer, wenn man ganz genau will. Zwei Sicarios. Aber er tut Hast du eben ihn genommen? Ja, genau. Und jetzt tue ich da grad mal heute schnell gucken, ob ich da mit dem nein, Nachtsichtgerät. Nein, nicht mit der Drohne. Nein, nicht mit der Drohne. Nein, nicht mit der Drohne. So. Jetzt, what? Kann ich Wir das müssen schauen, behalten, ob das der Gewehr? Störsender ist. Warte, Ja, da, das den schnappe ich mir jetzt gerade. Wenn ich gerade auf dem Balkon steht, so schön. Nein, steht nicht auf dem Balkon. Schade, okay. Da nicht, da sind sie sicher auch noch gerade heute. Wo ist? Warte, ich kann schnell schauen, wo er ist. Er ist im Haus innen. Ja, er ist im Haus. Darum habe ich auch nicht geschossen. Ja, aber ich sehe darum mit der Wärmebild, sehe ich darum, wo er ist, weißt du? Was ist jetzt passiert? Das ist Verdächtig. ja auch noch geil. Ah, shit, Achtung. Die einen gesehen? Ja, das ist jetzt wieder. Da guckt einfach ganz sicher einer hier hoch, weißt du? Ja, so ein Quatsch. Ah, der Dung ist einer, hä? Ja. Ziel Nummer 2 da. Hast du den? Ich habe ihn gesehen. Ich habe ihn, ja. Soll ich ihm einen Kopfschuss verpassen? Ja, kannst Oder haben wir noch gerade jemanden, der ihm zuschaut? Ich habe es jetzt gerade gemacht. Also, das ist schon schön. Sorry, jetzt müssen ich nicht können entlang gehen. Ja, das ist Das war schon gut. übertrieben gewesen, aber das ist auch kein Dings drauf hier. Schalldämpfer. Kann ich jetzt die Waffe vergingen, oder nicht? Also, nein, aber du kannst einen Schalldämpfer drauf tun bei der jetzt. Eben ja. Jetzt habe ich zwei Scharfschützengewehre. Das ist komisch. Ja, das ist gut. Das geht. Das ist zumindest nicht viel. M4, ja weißt du, es ist zweimal das Gleiche. Super. Ah, sogar. Ja, das bringt dir nicht wirklich viel. Nein, das bringt mir gar nichts. Warte, das wieder Ich gehe mal in wechseln. eine andere Deckung, da für die vordere Seite. So. Aber es ist noch geil gemacht mit dem Schnee, muss ich sagen. Es ist wirklich, da haben sie sich Mühe gegeben. Kommt leider nicht an Schnee her in Horizon Zero Dawn. Es ist einfach Ist dort besser, definitiv. 100-mal besser. Nein, das würde ich jetzt nicht gerade behaupten, aber es ist schon das Setting, was es vielleicht ausmacht. Aber also der Schnee in Horizon Zero Dawn, gut. Man muss schon sagen, es ist relativ sehr detailliert hier auch. Also es ist schön gemacht. Also überhaupt keine Frage. Überhaupt kein Thema. Eben, wenn wir Ich dann lege mal mal eine da drauf, hä. C4-Aktion durchgeben oder so, kann man das so machen. Das machen wir dann mal. Da, warte, Achtung. Da habe ich sonst. Ich sehe eine kleine Gruppe Tangos. Ja, ist gut. Merci. Da. Ich gucke heute ein bisschen, Ja, ob mal du, ins du, Haus siehst rein. mir dann ein bisschen, was du siehst und so. Hä? Ja, ist gut. Also, ich Wenn laufe das jetzt für dich ein in Ordnung bisschen das Stegen auf. Jetzt läuft gerade einer wieder hinten rum, da verwirrst du jetzt gleich nicht mehr. Ich probiere irgendwie noch den Generator zu suchen, weil der Stromgenerator, das ist der, der das Ganze stört im Moment. Da steht noch einer, den nehme ich nicht. Ich bin Nee, jetzt wo ist im er jetzt? zweiten Stock. Jetzt komme ich in den dritten Stock Sehe rauf. Kartellschützen mit schwerem MG. Neben der Kiste mit den Funkgeräten. Also ich habe einen gefunden, er steht davor. Ah, shit. Oh, Komm, oh. komm, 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 komm. Jetzt hat er mich gerade nicht mehr gesehen. Er ist selber in die Deckung, jetzt hat er mich nicht gesehen. Aber da unten, Ja, aber er weißt du gehört, welchen? dann macht er Alarm. Er macht Alarm. Oh. Wenn er Alarm macht, dann haben wir jetzt gerade verloren. Den auch. Vorsicht. Ja, sie wissen es Ich habe ihn leider nicht verwütscht. Ja gut. Aber oh, hinter mir ist schon noch einer. Wo ist er denn? Da. Ja, ist wieder klar, man kann nicht durch das Ding durchschiessen. Das regt mich so auf, so Zeug. Das ist so hure mühsam. Was soll der Scheiß in Deckung? Wow, Handgranate, verdammt! Ja, jetzt haben sie mich selber da, ja. Ich habe ihn! Ich habe noch verrutscht, zum Glück. Das ist gut, ich habe quer das ganze Haus durchgeschossen jetzt. Scheibe und alles ist tot. Das ist jetzt aber gerade ein bisschen knapp, das ist jetzt gerade ein bisschen sehr knapp gewesen. Das ist ein bisschen, hey, da ist noch Scharfschütze rum. Ja. Aber wo ist denn der? Ich habe noch reingelegt, bevor das mal einer Ei, raufkommt. ei, ei. Gegner tot. Jetzt ist einer raufgekommen. Oh shit. Da nicht, Ah, da nicht. dort hinten, Jetzt kommt gerade wieder einer rauf, der kommt gerade einer rauf bei dir. Achtung. Ja, ist gut, soll nur. Ich lege gerade eine Mine. Ah, der Scharfschütze gesehen. Den breche ich Ja, zwar ich habe wahrscheinlich auch mit der gesehen, der Waffe hier Scharfschütze. nicht. Aber ich Ich gucke mal. breche Vielleicht. ab. Mal, ich komme dazu. Nein, ah, der ist im Haus hinten. Hä? Ich schaue gerade dort. Ja, er ist im Haus. Aber warte, ich breche noch so. Ich habe ihn verwütscht. Ich habe ihn. Nein, ich habe Ich ihn. habe ihn. Ich habe ihn. Du hast ihn verwütscht. Ich habe ihn verwütscht. Also. Bei mir hat es bei mir den Abschusston gegeben. Bei dir auch. Aha. Vielleicht Ja, haben wir bei einen mir auch. doppelt erschossen. Doppelt, nein. Der andere Nein, ist da wieder, zweimal der andere ist da nicht, der kommt jetzt grad, ist jetzt draussen, ich nehme ihn grad. 3, 2, Wir haben ihn so lange umgebracht, bis er ist da war. Wir haben ihn so lange umgebracht, bis er. So. Da hier ist, glaube ich, sauber. Da, nicht da hinten ist zwar noch etwas, aber da habe ich noch nicht gesehen. Ist das nur noch das MG eigentlich markiert? Nein, da nicht. Ja. Da nicht, hat auch noch irgendetwas Ich sich. komme jetzt sogar die Stegen ab. Ich komme wieder runter jetzt. Gabrones. So. Achtung, Achtung, kommt noch einer rüber. Achtung. Ich erkenne eine kleine Gruppe Feinde. Ja, ist gut. Soll ich nochmal kommen? Gut. Ich habe ihn. Okay, ja, tipptopp. Sackstark. Oh. Von wo? Wo denn? Da. Hast du ihn? Da unten. Nein, noch nicht. Ich sehe ihn nicht, er ist nicht markiert, weißt Nein, ich habe ihn nicht verrutscht. Er säckelt noch du? nicht. Ist er oder von da so. unten gekommen, oder was? Ja, er ist von da unten irgendwo. Achtung, da, ich sehe noch einen. Ich sehe eine kleine Gruppe Tangos. Ja, komm, geh hier. So, verrutscht, ist gut. Ich habe ihn. Jetzt, shit, fuck. Hä? Was hab ich jetzt gemacht? Der hure Affe, was ist schon los mit euch? So, hure Doppel. Was ist das? Was ist jetzt her? Sind die jetzt alle angekommen zu dir? Ja, die sind auch bei mir um. Sie Was wollen macht auch der- von was mir macht der geschossen werden und nicht von dir. Ja, ich sehe es gerade. So, der hat eine die Eier bekommen. Jetzt. Ich erkenne eine kleine Gut, Gruppe wo bist Feinde. du eigentlich? Den hat man jetzt gerade gesehen, jetzt habe ich ihn gerade wieder verwütscht, ja. Das ist gerade gäbig hier. Du siehst, da ging Ja, was das ich ist gut, komme. bin nur Also da hinten ist super, jetzt sollte keiner mehr kommen. Ja. Das zeigt einmal keiner Also ich mehr, glaub, keine Gefahrenfelder mehr an. Kann ich echt da Ich ohne glaube, dass es mich killt? Teil, den haben wir. Yeah, hure realistisch. Ich laufe der Wand entlang. Guck. Yeah, geil. Sehe ich nicht, aber ja, es sieht sicher Musst du jetzt noch da speziell hoch? aus. Zu B müssen wir noch, Ja. Zum B, ja, genau, ja. hä? Oh, das Blaue, was ist denn da jetzt markiert noch? Ah, das ist für mich wahrscheinlich, hä? Warte, geh noch Ah, nein, dort gehe ich nicht her. Das ist ein Ding, das ich auch her tue. Traurig sein. Eine Was Mine. Eine Mine? Eine Mine. Das sprengt in die Luft, wenn du dort hergehst. Wieso? Mir tut doch die nicht. Also, gang mal. Soll ich probieren? Ja, probier mal. Es ist nichts passiert. Also, schwenk. Und lässt du noch etwas. Sieht schon geil aus. Hier oben ist noch Schnee. Und da unten ist einfach Ich schon habe noch wieder trocken. Fähigkeitspunkte bekommen, weißt du? Das kann ich auch noch Ah, gerade das heute auch noch, ja, das ist gut. einsetzen, das Zeug. Ausdauer. Ja, das braucht doch keiner. Fallschirm. Ja, Fallschirm. Ja, Fallschirm ist immer gut. Ja, das stimmt, das hat man am Anfang nicht. Ja. Also das Richtig, kann ja. jedem empfehlen. Mal mit dem Kann ich jetzt da Helikopter oben abgeschossen runtergumpen und dann kann ich den werden. Fallschirm auftun, da vom Haus, oder? Ja, ich glaube nicht. Schade. Also, ich kann auf meinen Schalpen, dort tut mir nichts. Hey, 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 hey. Was ist los? Wer greift an? Ich, da unten. Irgendwie gerade fünf Stück. Ich komme, ich Und komme. wir wollen zu Boden lassen. Habt ihr Aber ich still? habe jetzt gerade auch. Ah, okay, dann habt ihr nicht still. Ja, ich habe auch. Gut. Guter Mann. Ich habe aufgeräumt. Good man. Stufe 4, neue Fertigkeitspunkte erhalten. Das hättest du nicht vorher können. Okay, also. Körper, ne, Ausdauer, ja, weiß doch nicht. Trupp. Extra Simultanschuss. Waffe. Stabiles Zielen, Streuung beim freien Schießen oder stabiles Zielen. Ah, das ist zu wenig. So, tipptopp. Wir haben einen neuen Punkt getroffen wieder, einen neuen Abschnitt markiert. He? Kommen wir die mal abholen schnell. Ew, mach du das. Ich habe das Auto Komm mir gefunden. ein bisschen entgegen. Oh Gott. Wow, da ist Gegner. Wow, Achtung, Gegner Auto. Ah, das ist diese Bahnlinie, verdammt nochmal. Wo bist du? Da, Ah, da oben. oben auf dem Ding, ja. Ja, komm. Hä? Was schießt denn da, Zeug? So, steig doch ein. Wow, was? Ui, das der gewesen? holla. Ja. Da ist jetzt ein hoher Apfel gesehen, das hier. Jetzt rasen die noch davon, schau, hure Fahrflucht, das hier. Hure geil. Und das Achtung da. Folgen wir jetzt gleich. Ah, nein, oh Gott, nein, nein, oh. du bist drüber gefahren, er lebt noch, oh mein Gott. Das ist aber Suizid gewesen. Ich glaube, das war Suizid gewesen. Er ist Absolut, vor Suizid. dran ganz gezielt. Absolut so, ja. Ich hoffe, das hat jeder so gesehen. Also, ne? So, fahren wir jetzt da wieder her? Vier fahren. Norman, hier Nomad. Wir sind jetzt in Monte Joc. Was haben Sie für uns? Monte Joc. Wieder in ein neues Dorf. Aber ich sehe, das ist wirklich Oh. gross, das Ganze. Es ist wirklich extrem realistisch mit diesem Auto hier. Es ist wirklich geil. Also ich finde es wirklich cool, dass Ubisoft so ans Detail geschaut hat und aus nicht Offroad-Karren Offroad-Karren gemacht hat. Das ist sehr geil. Genau. Der Ausbilder soll ein Ex-US-Soldat sein. Gut, das ist in welchem Game schon nicht so. He? Ja, das stimmt auch wieder. Wow. Komm noch grösseren Felsen. Komm, probiert auch noch gerade vorne. Verstanden, Bowman. Ah, den probieren wir noch da. Ah, der ja, geht nicht. Ja, Ja, oh, die ist fast gegangen, aber unrealistisch. ist fast Der gegangen. Ich glaube, uns fehlt die Hardware, um das Ganze Der Ja. geht, der geht. Geil. Nötig. Wir müssen nur Oh, den oh, Ausbilder warte, jetzt müssen wir töten. aussteigen Ohne wieder ihn mal, hat ne? Santa Blanca kein Trainingsprogramm mehr. Verstanden. Eine Drohne. Kann ich auch mal mit der Drohne. Ah, ja, ich tu auch mal. Wer schneller mehr du, Gegner du, hat du. markiert? Also, mach mal. Ich glaube, es hat gar keine. Mal. Nein. Wir müssen eh nur Scheisse. den Karren klauen da hier. Karren klauen. Ah nein, halt, das Funkding müssen wir einschalten. Ah, cool. Also warte aber noch. Da Und dann müssen wir kommen hure zuerst, viel. Dann kommen sicher hure Da viel. kommen dann relativ viel. Ja, da kommen recht viel. Oder warte mal, du eine Position gehen suchen oder was machst du? Ich gehe mal, weißt du, was ich mache? Ja. Ich gehe da mal auf den Turm, wenn ich das kann. Kann ich wahrscheinlich nicht, aber Ja, ich probiere es genau. gleich. Nein, aber kannst Oder du ins Haus rein oder sonst irgendwo her? Ja, aber ist nicht geil. So, aber hier hoch könnte ich. Ja, geh irgendwo her, ich schalte dich einfach mal ein. Warte, ich gehe hier hoch auf das Dach. Das wird recht schwierig. Ja, das ist gut. Aber sie kommen dann nicht nur von vor, die kommen dann von überall. hä? Also dann würde ich aber vorschlagen, dass wir gerade eine ganz total andere Position suchen, weil das ist dann einfach nichts. Ja, bleib du einfach mal dort und ich gehe dann von irgendwo ein bisschen suchen. Also, Achtung, bist du bereit? Ich bin sozusagen parat. Also, 3, 2, 1 und los geht's. Wir müssen die Funkstation müssen wir 2 Minuten lang verteidigen. Ja, ist gut, machen wir doch das. Oh nein, noch ein Helikopter auch noch. Fuck you! Abschuss bestätigt. Ja, sie geben uns Hure auf den Sack. Verfickte Scheiße! Mann am Boden. Ja, super, wir haben. Die Untertypen haben wohl Hunger für Schießerei. Verdammt. Schießt die Siechen runter? Ich, Nein! ich versuche es, ich komme. Jetzt schießt. Sie haben den Nebeneinsatz, ist gescheitert im Fall schon. Jetzt aufpassen, das hat es mir gerade. Schnell. Ich glaub, du kannst sowieso wieder einsteigen, gell? Ja, ich glaube. Das mal an. Weil der Helikopter, der weiss irgendwie nicht einzig. Oh, jetzt kommt da noch eine Spezialeinheit. Ja, das ist nicht so schlimm. Ich gebe mir Ja, die also wollen Mühe. aufräumen. Zu dir komme ich ja nicht, weil ich probiere es, aber ich Ja, glaube das es. ist schon gut. Vielen Dank. Was, vielen Dank. Will ich nicht bekommen, oder was? Auch schon, ja. Das ist verdammt Warte, geil. ich komme. Der andere, vielen Dank. Ich komme jetzt Und tot ist er. Oh nein. Oh, shit. Hat's die, ja? Nein. Geht knapp nicht. Danke. Komm, Gera, komm. Jetzt müssen wir hier bleiben, jetzt müssen wir taktisch. He? So wie wir es selber gemacht Ja, haben. probieren. Ja, das bringen wir. Also, warte, ich bin unterwegs. Ich bin einfach zu Stunde. Ich würde vorschlagen, wir gehen mal irgendwie ein bisschen in die Höhe. Überqueren. Ja, viel höher als wir jetzt so sind, können wir Ja, geil, jetzt ist wieder runtergefallen. Also warte, ich gehe nicht aber auf ein Dach hoch jetzt, weil das ist gerade das Beste, was man machen kann. Also soll ich den Helikopter abschießen? Das kann ich schon. Nein, der Helikopter, den müssen wir näher, weil es keiner mehr hat. Drittes Ziel. Das sehe ich kennen. Du, jetzt ist irgendwo noch Alarm losgegangen, auch noch, hä? Warum auch immer, ja. Es hat glaub nur noch von diesen Unidaten geglaubt da. Einer ist jetzt schon tot. Der zweite ist auch schon tot. Jetzt nur noch einer. Ein noch zwei. Oh, die schiessen sie noch auf mich. Warte, ich komme von Die hinten. sind auch hin. Ich schleiche mich gerade an. Gut, Warte. ist noch einer ist noch da. Lassen wir den Einer noch, lebt lassen wir den, ich will den noch. Ich hab ihn im Visier. Ja, falls wir ihn würde, zu fest malträtieren. Oh, noch mehr kommen, hey. Zweites Ziel da drüben. Granate fliegt. Oh. Ah, das ist 84 mehr. Ich zähle fünf. Granate fliegt. Nehmt das. Ja, komm, das ist nicht die Ernst, oder? Oh, das. Also steuerungsmässig ist es nicht überzeugend. Ja, man muss sich daran gewöhnen. Ja. Oder wieder Das ist dran gewöhnen. definitiv so. Jetzt haben wir wieder Schwein gehabt. Die sicher, die lassen schon noch recht rein, he, da. Die Kollegen. Ja, vor allem, wir bringen sie fast nicht zu Boden. Wir müssen flüchten schlussendlich. Das sind Und irgendwie es kommen immer zwei. wieder. Ja. Ah, Kopfschuss geht aber schnell, hä? Oh, bei denen. Ja. Aber sie haben Panzerweste, also ist es ein bisschen schwieriger. Nein, keine Munition mehr! Fuck you! Okay, Pistole habe ich noch Munition. Also ich habe jetzt alle. Ja, es hat jetzt gerade Da alle. kannst du Ja, bei ja, mir jetzt. hin, kannst du Munition Ja, holen. wo bist du? Ah, Bei mir da. rüberkommen, hier. Es hat Links von dir. jetzt gerade zum Glück noch Pistole gehabt, sonst hätte es mir jetzt gerade Hü. Weißt du was? Nein, nicht Ausrüstung. Nur einfach nehmen, das Zeug. Komm, nimm einfach das Zeug. Ja, gut. Ich gehe jetzt gleich auf das Dach. Dass die Ja, nicht. es kommen keine mehr, wir heissen. Es sind ja zwei gekommen. Mir zeigt es noch zwei an. Ja, Ja, ich habe keine mehr. zwei, die noch fehlen. Okay. Guck, sie kommen noch mal. Guck, es kommen gerade noch mal zwei. Nein, komm. Also, warte. Kann ich hinter einer Karre? Siehst du, es sind noch zwei gefehlt jetzt. Ziel Nummer 2 da. Ja, genau, Ziel Nummer 2, eben, genau. Yo, hier ist eine Waffenkiste. Oh. Ich möchte gerne auf euch schiessen. Zwar scharfschützenmässig. Kannst du nicht hochklettern? Ja, das ist doch. Oh shit. Der Hund. Der Hund. Ja, das ist nichts so. Aber kannst du dich da eigentlich auch rollen, oder? Nein, nicht. He? Nein. Das ist hure traurig, aber also. Granate fliegt. Schnell ablenken da. Da habe ich. Habe ich auch. Ui, Achtung. Da, Hund. Da hinten ist noch einer. He? Ja, gesehen. Habe ich auch. Oder wir beide wahrscheinlich. Ja. Yes, schön. Ich rühre nochmal eine Granate raus dort. Granate fliegt. Oh shit, von hinten. Oh shit, nein! Achtung, von hinten. Oh, Scheiße. Ja. Ja, jetzt hat es mich doch noch genommen. Da. Heiland, Donnerwetter, Donner, Donner, Donnerwetter. Ja, jetzt kommt noch Zwei ein Helikopter. Kampfhelikopter. Ja, genau. Also zu viert wärst du da schon besser dran, hä? Ja, definitiv. Ja, das ist jetzt blöd gelaufen. Verflucht. Oh, shit. Ja, das ist jetzt dumm gelaufen. Okay, wir beenden die Folge hier beenden. Und bis später oder ein anderes Mal. Auf Wiedersehen. Genau. Auf Wiedersehen. Wow, das ist jetzt verdammt verspart. Ich glaube, es hat gar keinen. Mal. Nein, Wir müssen eh Scheisse. nur den Karren klauen. Da hier. So steigt doch ein. Wow, was? Ui, du den gesehen? holla. Ja. Das war jetzt ein hoher Apfel, gewesen, das hier. Jetzt rasen wir noch davon. Schau, hohe Fahrtflucht, das hier. Nein, oh Gott, nein! Nein, Gott. Du bist drüber gefahren, er lebt noch, oh mein Gott! Das war aber Suizid gewesen. Ich glaube, das war Suizid gewesen. Er ist Absolut, vor Suizid. Wackum, ganz Absolut. gezielt. Ich hoffe, das hat jeder so gesehen. Also.